Oh, mein Gott, mein Gott, ist ja gespenstig, ist ja gespenstig, oh, mei, ups, Entschuldigung, ich bin hier, du, Bertl, das machen wir nicht, hau auf meinen Tisch, schau dazu auf, den Muser, reng dich nicht leise auf, Bertl, was ist denn, du, lausel Muserstöl, ah, Kohl, du mieser Verräter, wenig später, ach, du, Kohl, es war keine schlechte Idee, mir zu fesseln, aber eins solltest du wissen, ich bin nicht irgendein, kein flacher Stadtmensch, ich bin der Bertl, und ich bin ein Künstler, was Verbandlungen ausbandeln angeht, siehst du das, ich bin gut in deinem, Entschuldigung, Bertl, ich, ich wollte dir echt nicht fesseln, aber, Korn ist ja schon gut, ist ja schon gut, ich weiß ja, dass du es nicht Beste machen tust, hast du mir das nicht liebes und freundlicher das ist ja schon gut, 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 halt aufhören, wie wird die gestütten, das darf ja nicht mehr wahr sein, Lass aufhören, zu streiten, Entschuldigung, Walterraut, es war ein Föller, ist ja schon gut, Bertl, und du gibst jetzt auch Ruhkorn, genauso wie der Bertl, Vist mannst, war er draught. Er war ügeligert.